Tobi, auch für dich 2 Minuten, wenn die Mucke losgeht. Ja, Tobi ist sehr Trainer mit sehr viel Style und smoothen Tricks. Und natürlich auch solche Dinger. Impossible Versuch war das. Auf jeden Fall mit seinem eigenen Pro-Deck unterwegs. Wunderschön. Hat noch fast eine Minute auf der Uhr. Spacewalks, die sind so schwer, Leute. Die richtig schön viel zu machen, ist echt nicht einfach. Very Rolling Fingerflip war das. 15 Sekunden, Tobi, komm schon. Paderborn wird noch ein bisschen Support hier für Tobias Barbacker. 5 Sekunden, Tobi, da geht einer. Zeit für den letzten Trick. Das war der erste Run von Tobias